Öster betreibt einen seltsamen Nebenberuf. Er ist der erste und bisher einzige diplomierte Kuh-Ski-Lehrer der Schweiz. Die Skis für das Vieh sind Eigenkonstruktionen Östers. Querverstrebungen zwischen den beiden Latten sowie haltbietende Skischuhe schützen das Tier vor Stürzen und Verletzungen. Dieses Kalb scheint sich auf die bevorstehende Skistunde mit Peter Öster und seinem Sohn zu freuen. Der Bergbauer ergriff seinen ausgefallenen Nebenberuf Mitte der 50er Jahre aus Notwendigkeit und Selbsthilfe. Oft kommt es vor, dass das Vieh auf den Sömmerungsweiden durch unerwarteten Wintereinbruch eingeschneit wird. Statt der üblichen anderthalb bis zwei Stunden benötigen die Tiere einen ganzen Tag, um die tiefer gelegenen Hütten, sogenannte Stafeln oder gar das Winterquartier zu erreichen. Skis erleichtern den Alpabzug. Wie sind Sie auf die Idee gekommen? Ja, das ist hier, hat es manchmal zwei Meter bis zwei Meter sechzig Schnee. Dann nimmt man halt die Ski und stellt die Kälber drauf. Manchmal muss man mit einem Kalbs- und Tierarzt. Auf zur zweiten Abfahrt, diesmal mit nur einem Helfer. Wie viele Kühe und Kälber haben schon gelernt, Ski zu fahren? Ja, das habe ich aufgeschrieben in meinem Notizbuch, so circa 35. Was nur talentierten Tieren zugemutet werden darf, die Abfahrt allein, ohne menschliche Hilfe. Was ist klasse? Fast wie Russie. Wunderbar, oder? Wie sind Sie zufrieden mit dem Erfolg? Da bin ich ziemlich gut zufrieden. Es gibt auch Kälber, verschiedene Kälber, die lernen es nicht zu ringen, auch wie die Menschen. Die Menschen lernen es auch nicht alle gut, das Skifahren. Heimlich, wer fürchtet nicht den Spott der Nachbarn, wurden einst die ersten Gehversuche unternommen. Unterdessen ist der Kuh-Ski-Lehrer zur Attraktion geworden. Stolz zeigt Tochter Margret Oester Vaters Kuh-Ski-Lehrer-Diplom, ausgehändigt von einer Prüfungskommission. Diese Auszeichnung ist bis jetzt in der Schweiz einzigartig. So, jetzt ist das schon hier. Skifahren, wir gehen so Ski, Skifahren, wir gehen so Ski, Skifahren, und kommet so, wie g'bunter brennt, und glück, glück, heim. Und kommet so, wie g'bunter brennt, und glück, glück, heim.